Obi hörschien zum Einagreife. Man kann aber, ich mag halt das nicht so. Dann hab ich schon die eine Variation vorweggenommen. Da kann man auch, also wenn das hört man sehr oft so. Ist ein bissl grenzwertig, aber wem's gefällt, der kann's so machen. Es fahren auch nicht alle mit dem Bass dann da einer. Für mich klingt's schöner so. Geschmackssache. Zweiter Teil, ich spiel den einmal hoch, man kann den auch tief spielen, dass man da anfängt. Mir gefällt's nicht so, ich spiel ihn hoch. Das ist noch die Variante, wie ich beim Heysel Hirz gelernt hab. Wie gesagt, man kann da herumspielen, man kann auch da spielen, ganz im Tiefen, Geschmackssache. Trio, zuerst mit Gabelgriff. Also vom Bass her, wie gesagt, geht immer mal wieder eine in die innere Bassreih. Da auch nochmal. Also der Basswechsel. Und ich spiel dann als Schlusstakt auch noch, weil das ist halt der Nachteil bei der GCFB, dass der F-Bass oktaviert ist er da. Das heißt, ich spiel als Schlussakkord dann oft so. Klingt einfach fürs Ende. Ist aber von Bassschema zu Bassschema unterschiedlich. Wie gesagt, ist halt auf der GCFB sonst ein bissl fad. Ja, der ist halt ein bissl quietschig. Klingt irgendwie geil.